Making of Comeback, das Video jetzt live hier auf dem Bildschirm. Oh na, du mit der Kamera wieder. Ja. Nee, ich darf mir nicht aufspielen, weil sonst hast du dann den ganzen Tag halt da das tun, oder? Ich darf's nicht zu nah, ich darf's nicht zu nah. Ich darf's eher so in dem Bereich. Ja, eben. Sehr gut, sehr gut. Führerschein, Ausweis bitte, Kriminalpolizei. Ja, Mann, Zollkontrolle. Oh. Ja, Mann. Give me one spliff, I leave you alone. Durch die Blume gesprochen mit Silvan Usleber. Jetzt sind wir heit beim Videodreh. Es ist unglaublich. Ja, das ist das neue Liedl von uns eigentlich, von der Band. Und wir sind heit beim Videodreh und ich muss sagen, also es ist schon ein Kurzvideo, aber wie geht's Ihnen dabei? Gut. Aha. Das hab ich mir jetzt nicht gedacht. Ja. Wie schaut's bei dir aus? Es ist zu hell. Was für eine Farbe hat deine Unterhosen? Weiß kariert. Nicht schlecht. Es ist nicht schlecht. Wir haben die besten Voraussetzungen. Es ist schönes Wetter. Wie schaut's bei dir aus? BH-Größe? Wechselt. Ah, okay. Durch die Blase gesprochen mit Silvan Usleber. Ja, sag mal, das ist so Videos, wie geht's dir dabei? Mir geht's wunderbar, mir geht's wunderbar. Das ist langweilig, der geht's immer nur wunderbar. Verdammt nochmal, ey. Ich mein, wir kriegen da einen Skandal. Scheiße, kein Bock mehr auf den Job, Mann. Kein Bock mehr. Und schlag zu. Kamera waren irgendwelche Utensilien. Also, ich weiß überhaupt nicht, was da drauf steht. Ja, das ist wurscht. Aber ich bin stolz da drauf. Ich weiß nicht, was da steht. Ich bin stolz drauf. Das muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, ja. Also wirklich. Also total. Also reflektiert das auch deine Vergangenheit? Oder die Gegenwart? Vor allem. Und meine Damen und Herren, dass sich mein imaginärer Freund gerade manifestiert hat, das hätte ich nicht gemeint. Mit vollstem Selbstvertrauen präsentiert er das. Er steht hinter seiner Meinung. Herr Florian Stadler, der Sänger unserer Band. Örlawief bitte als Künstlername, gell? Örlawief. So viel Zeit muss sei. Ja. Ja. Ja, nein, ich steh voll dahinter. Bitte ins Mikrofon sprechen. Ich steh voll dahinter. Ja, ja, aber Bist du echt nicht allergisch? Doch, ich bin voll heuschnupfenallergisch ohne Ende. Super. Ja. Und unser Drummer, das gleiche Problemkind. Du hast deinen Bären vergessen. Mein Bär, ja. Der Bär. Er hat seinen Bären vergessen. Ich würd ihn auch nimmer gern hergeben, ohne meinen Bären sag ich nichts. Ja, das ist für unsere Fans unter 14, wegen dem machen wir das. Also das ist Marketing, ja. Das ist klasse. Also wir werden jetzt auf jeden Fall da die breite Palette abdecken. Nicht wahr, mit der Blume? Das ist richtig. Ja, hat's schon rausgefunden. Danke. Ich geh wieder zurück ins Studio. Ganz kurz, ganz kurz. Hannes, du musst dann die umdrehen zu mir gleich. Okay, nochmal kurz, stopp, nochmal kurz. Okay. Worte. Der darf nicht verdeckt werden und ungefähr ein halber Meter. Das heißt, verdeckt heißt nicht davorstehen, dass er Schatten. Genau. Und ungefähr, okay, ungefähr diese Breite zur Bühne, zu ihr, sollte freigelassen werden. Also man kann sich höchstens hier hinstellen, aber nicht vor sie, wenn man vor ihr steht. Also ungefähr so weit, dass noch ein kleiner Spalt zu sehen ist von ihr. So, jetzt gehen wir mal an die Frau vorbei. Das schaut gut aus. Wer weiß denn das? Naja. Das ist wichtige Information. Familie, oder? Wir stehen uns jetzt nicht extra rauf. Sie gingen mit der Flycam durchs Publikum. Wieso stellen wir uns nicht auf? Ja, wir spielen schon. Das können wir dann als Belohnung machen. Na! Belohnung. Der Silvan macht's, der Silvan macht's! Und du bleibst da so, oder wie? Ich hab keine Ahnung, ey. Du musst ja sagen, was ich mache. Ja, okay, dann geht erst mal rein und auf Jura. Wärmt euch erst mal auf. Aber so richtig. Bei mir läuft's, du sagst los, dass es bei denen geht. Schrei. Leute, seid ihr bereit? Ja. Okay, aber nicht nur sitzen, nichts tun, gell? Irgendwie bewegen. Okay? Laufen und bitte. So, passt? Okay, aber nicht nur sitzen, nichts tun, gell? Irgendwie bewegen. Okay? Boah.